Psalm Davids In deiner Güte hilf mir, o Herr. Herr, ich suche Zuflucht bei dir. Lass mich doch niemals scheitern. Rette mich in deiner Gerechtigkeit. Wende dein Ohr mir zu, erlöse mich bald. Sei mir ein schützender Fels, eine feste Burg, die mich rettet. Denn du bist mein Fels und meine Burg. Um deines Namens willen wirst du mich führen und leiten. Du wirst mich befreien aus dem Netz, das sie mir heimlich legten. Denn du bist meine Zuflucht. In deine Hände lege ich voll Vertrauen meinen Geist. Du hast mich erlöst, Herr, du treuer Gott. Herr, ich vertraue dir. Ich sage, du bist mein Gott. In deiner Hand liegt mein Geschick. Entreiß mich der Hand meiner Feinde und Verfolger. Wie groß ist deine Güte, Herr, die du bereit hältst für alle, die dich fürchten und ehren. Du erweist sie allen, die sich vor den Menschen zu dir flüchten. Und wenn du dich vor mit einem merkst und zu dir sagst, du bist genau Handschids. Untertitelung des ZDF, 2020